Waschen ewig, Wozack, ein Mann, ein Wort, Ei, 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 was denn, Herr Doktor? Ich hab gesehen, Wozack, dass er wieder gepisst hat, auf der Straße gepisst hat, gepisst wie ein Hund, geb ich ihm dafür alle Tage drei Groschen. Wozack, das ist schlecht, die Welt ist schlecht, sehr schlecht. Aber, Herr Doktor, mein Name, die Natur kommt! Die Natur kommt! Die Natur kommt! Abglaube, abscheuliche Abglaube! Hab ich nicht nackt gewiesen, dass die Blasene Willen unterworfen ist? Die Natur, Wozack, der Mensch ist frei! In der Mensch verklärt sich die Individualität zur Freiheit! Bisse, Bisse! Hat er schon seine Bohnen gegessen? Wozack, nüß als Bohnen, nüß als Silsenfrischen! Ich verbrüchte, merke sie's! Die Gäste, Wichte, fange Liedern mit Schöpfchenfleisch an! Es gibt eine Revolution in der Wissenschaft! Eiweißfette, Kohlenhydrate! Und zwar Oxygenhydrate! Aber, dass ihr wieder gepisst habt! Nein, ich ärgere mich nicht! Ärger ist ungesund, ist unwissenschaftlich! Ich, ich bin ganz ruhig! Mein Puls hat seine gewöhnlichen Sicht! Sich behielt! Wer wird sich deine Menschen ärgern, Wenn es noch ein Molch wäre, Der einem unbesslich wird! Aber, aber, Wozack! Er hätte doch nie pissen sollen! Sehen Sie, Herr Doktor, Manchmal hat man so einen Charakter! So eine Struktur! Aber, mit der Natur ist was Handels! Sehen Sie, mit der Natur, Das ist so, wie es richtig versagen wird! Zum Beispiel, wenn die Natur Wo die Natur Haus ist, Wenn die Welt so finster wird, Dass man mit dem Händen An ihr herumtappen muss, Dass man meint, Sie verwind wie Spinnengewebe! Ach, wenn was ist, Und doch nicht ist! Ach, ach, Marie! Wenn alles dunkel ist! Und nur noch ein roter Schein Im Westen lief von einem Essen! Wann wann soll man sich da halten? Denn, Herr Doktor, Wenn die Sonne in Mittag steht, Und es ist, als ging die Welt Im Feiernhaus! Hat uns alle Füßen in der Stimme Zu mir geriedet! Was hätte hat eine Operase? Die Schwämme! Haben Sie schon die Ringe Von die Schwämme! Am Boden bis hin! Linienkreise Figuren, Wie das Wesen kämpfe! Von sich! Von sich! Er kommt ins Gönnethaus! Er hat eine schöne, Die xe Idee! Eine kösliche Apparatio! Mentalis! Partialis! Zweiter Schwäzies! Sie ist für ein Ausgebiet! Wo Zeck! Er kriegt noch mehr zu lange! Tut er noch alles wie sonst Rasiert seinen Hauptmann! Wenn, weiß ich, Morsche, Ist seine Brunnen immer ohne dich, Herr Doktor! Wenn das Männachel kriegt das Leib, Darum kann ich sie da! Er ist ein interessanter Fahr! Halte sich so brav! Wo Zeck! Er kriegt noch einen großen Meerzugage! Was muss er aber tun? Was muss er tun? Was muss er tun? Was muss er tun? Wo leuten essen! Dann schöpte ich essen! Nicht pissen! Dein Haut parasieren! Das wisten die Fixe! Die Dunfigen! Oh, meine Theorie, oh, mein Name. Oh, meine Theorie, oh, mein Name. Oh, mein Name.